Der Reigen von Tiefdruckgebieten geht auch in den nächsten Tagen weiter. Ein Tief nach dem anderen. Wir sehen es eindrucksvoll auf der Großwetterlage für den Mittwoch. Vom Atlantik reicht diese Tiefdruckkette über die Norden Europas bis tief in den Osten. Bisher haben die Tiefs ja auch relativ milde Luft aus Südwesten zu uns gelenkt. Das wird sich dann zum Freitag ändern. Dann dreht dieses Tiefdrucksystem so langsam Richtung Mitteleuropa rein. Und dann wird die Luft auch allmählich kälter. Höhenkaltluft über der relativ warmen Nordsee sorgt für imposante Schauerwolken. Heute früh zum Beispiel hier an der niedersächsischen Nordseeküste in Norddeich und in St. Peter-Ording. Da hatten wir ein richtig turbulentes Himmelsbild, wilde Wolken. Und diese Schauerwolken, die haben zum Teil ordentlich Regen gebracht. Wir sehen es hier auf dem Radarbild von der Nordseeküste bis nach Schleswig-Holstein. Da hat es zum Teil kräftig geregnet. Auch sonst immer wieder einige Schauer, die von Südwesten weiter Richtung Osten gezogen sind. Das passiert auch bis in die Nacht hinein noch. Dann wird sich die Wetterlage mal beruhigen zum Mittwoch hin. Und vor allem im Süden wird es dann trockener sein. Auch im Norden vorübergehend mal nicht mehr so nass. Und wir haben dann teilweise richtig schön viel Sonnenschein. Vor allem südlich des Mains wird es sehr freundlich. Im Norden auch vorübergehend mal ein paar Auflockerungen. Das Ganze hierbei teilweise weiter Bögen. Wind, Höchsttemperaturen meist so um oder knapp über 10 Grad. Am mildesten im Breisgau mit 14 Grad. In den Mittelgebirgen etwa 8 Grad. Und in der Nacht auf Donnerstag zieht dann schon die nächste Regenfront wieder zu uns herein. Die liegt am Donnerstag diagonal über Deutschland. Vom Südwesten bis in den Nordosten. Davor gibt es ein bisschen Sonne. Dahinter gibt es auch ein bisschen Sonne. Und das nochmal bei Temperaturen bis zu 14 Grad, in der Lausitz sonst meist 9 bis 13 Grad. Der Freitag wird dann kälter mit Spitzentemperaturen von 7 bis 12 Grad und es geht wechselhaft und teilweise nass weiter.